Wissen Sie, ich hab das grad gehört, gell, wir sitzen da vorn. Hat's mich rausgehauen. Ja, ja, raus, klar, raus. Super, nein, super, ja, ist super. Nein, ich find das, weil ich hab das grad gehört und ich find ja, das Trommeln find ja ich total toll. Wollt ich nur mal sagen, weil ich find, das Trommeln, das hat so viel, weißt, da ist so viel, was die Leute bei uns so abgeht, oft der Rhythmus, das ist da so bum, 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 bum. Darf ich mal eine Frage stellen? Sprechen Sie Deutsch? Speak German? Speak German? Speak German. Okay, ja, super, super, nein, ich merk schon. Ich mein, eine Frage hab ich noch, weil ich Trommel, ich bin da totaler Fan, ich bin ja auch, kennen Sie den Mamamoo? Nein, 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 darf ich mal noch eine, bitte eine Frage noch. Kennen Sie den Mamady? Das wollte ich fragen. Kennen Sie den Mamady? Mamady Keita. Mamady. Nein, nicht Keita, nein, nein, kein Mamady heißt der. Mamady, Mamady, Mama, so heißt der. Kennen Sie den? Doch, doch, weil der ist so wie schwarz überall, bissel, also fast ganz wie ganz, also fast wie so, fast wie ein Neger sogar. Also, nein, der ist auch, das ist auch ein Neger. Bei dem bin ich im Kurs. Trommeln römisch 1. Bin ich 1A. Das geht in 3 Wochen los. Römisch 1A ist das doch, ja. VHS ist nur dahinter, aber da weiß man nicht, was das heißt. Kennen Sie das? Das ist doch, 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 doch. Der macht also bum, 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 macht der. Bum, bum, bum. Der spricht auch Deutsch. Der kann auch, der versteht auch Deutsch. Ich hab jetzt eine Frage nur, weil Sie ja Deutsch sprechen, weil ich weiß nicht bei Ihnen, aber Sie ist ja, was ist das für, was für eine Trommel? Haben Sie verstanden? Was für eine Trommel ist das? Ja, ich hab's verstanden. Hä? Sag ich doch schon, das ist eine Basstrommel. Basttrommel. Schaut aus wie Holz, ist aber Bast. Ist Ihnen angekommen, super. Das ist ja das Tolle, weil das alles ganz, ganz was. Ja, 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 Sie sind auch sehr gut, aber speak German, speak German. Wurscht. Auf jeden Fall, das ist ja, oh, das ist ja hier wie so ein Fell, das sehe ich als Erstes. Das ist hier, glaube ich, kein Bast. Das ist, was ist das? Das ist, weil da auch so Haare dran sind, das ist wie Haare. Lebt, das ist lebendig, weißt du? Das ist, weil das lebt. Hä? Nee, das ist doch nicht lebendig. Was ist das? Von was für einem Tier ist denn das? Darf ich mal eine Frage stellen, bitte? Von was für einem Tier ist denn das was von für ein Fell? Also von was für einem Tier ist das von für ein Fell? Von Fell. Das ist ein Kuhfell. Kuhfell, Fell. Kenn ich jetzt gar nicht, ein Kuhfell. Aber das ist wahrscheinlich, nein, das sind andere. Die haben ja in Afrika ganz andere Tiere. Das ist das Kuhfell, ich weiß schon, das Kuhfell, das ist bei uns ja schon lang aus, das sind die Riesen. Jetzt, now I know, now I know. Es ist das Riesen, boah, die Kuhfell, wo so durch die Wüste. Die müssen ja, und dann haben die die runden Felle am Rücken, das weiß ich, weil sie durch die Wüste, weil die haben nur, weil es in der Wüste so heiß ist, haben die nur an manchen Stellen runde Felle, weil sonst wird's zu warm. Das ist schon klar, weil die müssen ja das alles raus, out, sweat, sweat out, because it's hot in desert. Very hot in desert. Das ist ja, what, speak English? Speak English? Nein, aber ich verstehe. Sie sind der Beste. Dann ist gut, wenn Sie verstehen, dann würde ich schon den ganzen Abend sagen, Sie sind der Beste. Was, aber das hier, darf ich eine Frage, wenn Sie eh Deutsch, das ist aber kein Bast, oder? Das ist, was ist denn das für eine Trommel? Das ist Holz. Aha. Was von für ein Holz ist denn das für eine Trommel? Das weiß ich nicht. Gell, das sagen sie nicht. Das ist geheim, weil das in Afrika alles inimiert ist und anspiriert, also anspinimiert. Darf ich mal da? Das ist ja hohl. Das ist ja bis zum Kuhfellfell alles hohl. Darf ich mal eine Frage stellen? Wie machen das die Neger, dass die das ganze da innen Holz da raus bis zum Kuhfellfell? Da müssen die ja Riesenmaschinen haben, wo die das da. Hä? Das machen die noch mit der Hand. Das müssen ja schreckliche Schmerzen sein, wenn das Holz da, weißt du, wenn die Spreißel unter die Fingernägel, aber das ist denen wurscht, das ist denen wurscht, weil für sie das Trommeln inspinimiert, animiert. Darf ich mal noch eine, ich habe jetzt noch eine Vision von einer Melodie, Art wie Melodie im Kopf. Würden Sie das kurz, spielen, weil mir drüben sitzen beim Gastronomiezelt ums Eck hinten vorn an der Haltestelle waren wir gesessen. Und dann haben wir uns gedacht, das ist so, wenn Sie da hin, gell, dass das die Melodie, dass Sie mit aufs Kufelfell hin, das ist in mir drin, die Melodie. Und ich möchte, dass das jetzt raus und für die Menschen wird. Verstehen Sie mich? Dass das hin, wenn Sie hin, das nicht immer hin, sondern das ist gleich, wenn Sie nicht hinweg, dann ist es gleich. Gleich. Gleich, wenn Sie nicht das Kufelfell berühren, das ist ja. Probieren Sie mal, Sie haben. Nein, das ist doch schlecht. Das ist schlecht. Das ist total schlecht, was Sie machen. Doch, Sie müssen, wenn Sie nicht hin, müssen Sie gleich lang. Also, dass das, wenn Sie nicht hin, ist so, dass es nicht so, wenn Sie nicht hin. Das ist so. Verstehen Sie mich? Sehr gut. Jetzt ist es sehr gut. Jetzt ist es genial. Sie sind genial. Sie sind der Beste. Das wollte ich ja schon lang sagen. Sie sind, er macht ja nicht immer. Es ist ja jetzt nicht bäh. Der Ton ist ja nicht bäh wie am Telefon, wenn's frei, sondern das ist ja nur hump, hump. Wenn er hump, hörst du das? Ja, man kann. Und wenn's nicht hump, also wenn's bäh nicht hump ist, dann müssen Sie zweimal da nei auf Ihr Kufelfell. Das ist die Vision von der Melodie, wo ich hab. Ja, sehr gut. Und jetzt genau so, wenn Sie ein bissel, und dann können Sie eigentlich irgendwas, das ist dann eigentlich scheißegal, wenn's dann, weil, sagen Sie mal, ja, dieser Hum, da, da, hum, da, da, hum. Ha, das, oder? Da jetzt noch Musik dazu. Das ist einfach, das Trommeln, das hat schon was. Ich sag ja, das ist für mich einfach, weißt du, wie wenn man ein Schwarzbrot mit Schnittlauch, da lass ich auch jedes Menü stehen. Also das Trommeln ist für mich, hum.